Avelin, ist es gelungen? Zeig es mir nicht. Ich habe schon zu viel gesehen. Ich will es nie wieder ansehen müssen. Maman, ich kehre zurück nach New Orleans und stelle alles richtig. Dann lasse ich nach dir schicken. Meine liebe, starke Tochter. Nichts wäre mir lieber, als wieder bei dir zu sein. Doch mein Platz ist nun hier. Die Menschen hier brauchen mich. In Nouvelle-Orléans werde ich nur alte Geister sehen. Ich verstehe. Keine Sorge. Dies ist nicht das letzte Mal, dass wir uns sehen. Sei vorsichtig, mein Kind. Des lumières, l'indépendance de la raison. Je donnerai tout ça pour pouvoir descendre de ce balcon. Du bist leichenblass. Was hat denn der Arzt gesagt? Sorge dich nicht mehr, Cherie. Es ist nur ein... Papa! Meine Liebste, schau nicht so finster. Dank deiner Sorge und den Tränken deiner Stiefmutter schmerzt die Genesung mehr als die Krankheit. An. Du hast dieses Medaillon stets gut behütet. Ich habe immer bedauert, dass... Avelin, verzeih bitte die Störung, doch ich brauche deine Hilfe. Es ist dringend. Natürlich. Ich liebe dich, Papa. Da ist ein Sklave, George! Ich versprach ihm sicheres Geleit nach Norden, doch während der Flucht entdeckten ihn Soldaten. Er versteckt sich, aber bitte, kannst du mir irgendwie helfen? Dein Geschäft läuft gut und mit deinen Kontakten im Bayou... Ja, ich bringe ihn in Sicherheit. Mit äußerster Diskretion. Yes.
Le comportement n'est pas normal. Nun, ich würde mich überreden lassen. Elle a dû boire quelques verres de trop. Wer bist du? Was bist du? Keiner sagte mir irgendwas von Racheengeln oder... Los, such dir Schutz im Bayou.